Kamera 4 hat die Position der Basis bestätigt. Fotos werden jetzt geladen. Bodentruppen, verifizieren Sie den Status der Chemiefabriken. Chemiefabriken bestätigt, Sir. Anschließend bekommen wir für unsere Operation grünes Licht. Tiger Report, Sierra Hotel Oscar Charlie Kilo. Marshall-Armee ist in Deckung. Die Göre sind in Deckung. Wir wissen, wo sich Dr. Trax aufhält. Er ist im Besitz von startbereiten Raketen mit chemischen Sprengköpfen. Die Zerstörung seiner Chemietanks hat ihn zwar aufgehalten, aber wir müssen diese Raketen sicherstellen, bevor er sie zünden kann. Okay, General Jupiter meldet sich zurück bei Command and Conquer. Und sie quatscht mir dazwischen. Den letzten Stützpunkt mit Bodentruppen attackieren. Besetzen Sie vier Raketensilos. Dank der Befreiung der Ölfelder von Amisbat stehen Ihnen zusätzliche Ressourcen zur Verfügung. Ja, Baby, is ja gut. Wir müssen verhindern, dass Dr. Trax die Welt noch länger in Angst und Schrecken versetzt. Halten Sie ihn auf. Ja gut, jetzt derf ich emol. Und ich hab schon was gebaut, gell? Hier, ein paar so Sachen. Wir kommen hier mit Cyborgs nicht weiter. Der Feind setzt fast ausschließlich Chemiewaffen ein. Ja, Baby, sie meckert dauernd. Auf jeden Fall haben wir da einen Nachschub, gell? Es halt e Zeit lang. Ja, was ist das da? Oh Gott, da sind sie schon. Auf jeden Fall werd ich da vorne ein paar Verteidigungseinrichtungen bauen, gell? Denn wie wir wissen, eine gute Verteidigung ist der halbe Sieg. Er baut mir eine Batterie. Und er da, der baut mir eine Waffenfabrik. Raketenboots. Und da muss ich dazu sagen, wir spielen die ganze Zeit die Missionen vom Add-on, gell? Die Missionen vom Hauptspiel werden wir erst danach spielen. Das ist mir erst so mittendrin eingefallen. Aber gut. Das ist halb so tragisch, gell? Sonst noch was? Endlich fertig. Ja, pass auf, da kann ich Panzer erstellen. Aber jetzt brauch ich vielleicht gleich mal ein Flugfeld. Am besten da her. Und ich glaub, wir brauchen gleich mal einen neuen Generator. Also einen zweiten. Was ist da los? Halt das! Die Verteidigung steht schon mal. Das hab ich mir schon fast gedacht, dass die kommen, gell? Die Schweine, die. Und wir können diesmal einen Ding bauen, gell? Einen Kommandobot. Allerdings davon bloß einen. Eine ganze Armee davon kann ich brauchen. Und da erinnert haben wir jetzt den Ding noch, gell? Den Tarnkappenbomber. Zudem haben wir die Benzinbombe. Ein höllisches Ding. Ja, pass auf, was tu ich? Ich bau mir gleich mal meine Hubschrauber. Vier Stück, oder? Erst einmal. Und da bauen wir einen zweiten Hubschrauber. Oh Gott. Boah, es muss standhalten. Na gut, passt schon. Und die Herrschaften kommen mit Chemiewaffen. So gscheit sind die. Was ist denn da rum? Nix. Ja, warte mal, Kumpel. Scheiße, schön. Ich brauch dringend Panzer. Wie schaut's denn aus mit Geld, ha? Bisschen Beeilung, Kumpel. Oh Gott. Das geht ja schon wieder gut los. Ja, sag mal. Die zerstören mir mein Ding schon. Da bin ich blöd. Aber es kommt die Rettungstruppe. Da sind schon meine Helis. Ja, wo ist denn der vierte? Luftunterstützung unterwegs. Ach so, der kommt erst. Ja, pass auf. Ich höre, Sir. Die setzen wir auf die Eins. Und dann werden wir doch gleich mal die Raketen bauen, oder? Pass auf. Raketenmagazin. Für meine Hubschrauber. Dann kennen die wie die Blöden schießen, gell? Wie schaut's denn da aus? Ja, wart einmal. Jetzt bau ich mir da rüm noch ein Ding her. Eine Verteidigung. Das mach ich schon nicht. Was ist da los? Okay, da ist der Erste. Der dauert ein bissel, gell? Aber als Nächstes werden wir uns gleich mal. Was bauen wir uns? Der Aurora-Bomber. Der ist relativ teuer, gell? Aber er ist schnell. Und stark gegen Gebäude. Fertig, wart einmal. Freunde, um da. Die IPG-Rebellen im Osten können uns helfen. Was? Was sind das, Rebellen? Da werd ich gleich mal umschauen. Aber erst einmal, pass auf, ich bau mir ein Strategiezentrum. Denn wenn ich das Strategiezentrum hab, kann ich mir eine Abwurfzone bauen. Beziehungsweise mehrere. Und dann krieg ich unendlich Kohle. Oh Gott, das passt, oder? Das passt. Upgrade aktiviert. Es passt, jawohl. Die Abwehr steht. Und jetzt hab ich da die Raketenmagazine. Sehr gut. Sie kommen schon wieder. Pass auf. Meine Helis, die sollen ein bissel aufpassen. Man weiß ja nie. Allerdings sind die Helis anfällig gegen Raketen, gell? Haben die einen dabei? Nicht, oder? Ja, pass mal auf, ich brauch ein paar Ranger, muss ich zugeben. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. Das war die erste Beförderung. Aber ich werd mir wahrscheinlich nix davon kaufen, oder? Ein Paladin. Muss zugeben, so gut find ich den Panzer nicht. Einheit verloren. Was sagt er? Ach so. Warte mal, Freunde. Da vorne ein bissel aufpassen. Meine Raketenwerfer sind natürlich stark, gell, aber nicht gegen Ranger. Ja, pass auf, er muss da vorne rein. Und die Herrschaften, warte mal. Gebäude besetzen. Und Blendgranaten. Beides wichtig. Und ich kann mir den Kommandobot bauen. Sehr gut. Gleich her damit. Ich lege das Fundament. Und da hinten baue ich mir eine Abwurfzone her. Scheiße. 2500 kostet die. Und die Abwehr steht. Jawohl. Upgrade aktiviert. Ja, pass mal auf. Jetzt baue ich mir eine Abwurfzone. Hilft nix. Damit ich mehr Kohle krieg. Das bauen wir aus. Es ist schon wieder eine relativ knappe Angelegenheit, gell? Aber wir sind da am Leben. Zumindest im Moment noch. Jetzt werd ich mal dafür marschieren. Damit ich Unterstützung krieg. Zudem haben wir da Bohrtürme. Da darf man Geld kriegen. Wow, schön. Jetzt, wenn wir das erobern könnten, dann hätten wir die gleichen Waffensysteme wie die Terroristen. Upgrade aktiviert. Sie kommen schon wieder. Oh Gott, ein Raketenwerfer. Das ist natürlich nicht so gut, gell? Aber er kommt nicht weit. General, der IBG-Stützpunkt im Osten hat beschlossen, sich auf unsere Seite zu schlagen. Wir dürfen im Kampf gegen den Chemiewaffengeneral auf die Einrichtungen der Rebellen zurückgreifen. Jawohl, Kumpel, sag das. Jetzt kennen die uns. Das ist sehr gut. Das erobern und das da erobern. Wow, schön. Geil. Respekt, sag ich. Was sagt er? Sie kemmen, die Schweine. Aber ohne Chance. Und jetzt bin ich schon auf Level 3. Das bedeutet, ich gönn mir mal wieder das Ding da, gell? Panzer, jawohl. Und die Dinger. Wow, schau das an. Und die haben ja diesen Kampfbus, gell? Und wie wir wissen, halt der einiges aus. Dafür brauche ich allerdings einen Palast. Scheiße. General, die Eroberung der vier Raketensilos hat oberste Priorität. Wenn diese Raketen starten, waren all unsere Bemühungen umsonst. Ja, wart einmal. So schnell bin ich auch nicht. Ich weiß noch nicht mal, wo die Raketen sind. Das ist das Problem. Auf jeden Fall kemmen se von da hinten schon. Die Schweine, die. Jetzt mach ich mal den da, pass auf. Ich schau mal da hinten. Schau dir das an. Oh Gott. Meine Panzer, die müssen da vorne standhalten. Pass auf. Da vorne. Und Sie da, da vorne. Wo ist denn mein Kommandobot? Da ist er. Den setzen wir mal auf die 3. Mit dem mach ich einen Ausflug. Wie Sie wünschen. Und schau dir mal das an, was ich schon Kohle hab. Geil. Passt schon. Einheit verloren. Was sagt er? Jetzt hab ich einen Hubschrauber verloren. Scheiße. Das ist natürlich weniger gut. Vielleicht sollte ich, pass auf, die Herrschaften nochmal da. Zur Verteidigung. Ja, pass mal auf. Den schick ich da um. Den Kommandobot. Der soll mal ein bisschen erobern. Und erforschen. Da ist der vierte. Und dann kommen wir wieder in Gruppe 1. Weg das. Navi-System okay. Ganz cool bleiben. Wow, schön. Benzinfässer. Wo geht's hin? Jetzt hoff ich doch, da sind keine Bomben oder so. Da kommt er. Der Hund, der. Aber sie fahren alle vorne nochmal. Das passt schon. Ist das alles? Kommandobot hinten nochmal. Schon unterwegs. Vorsicht, Burm, sie kommen. Unsere Basis wird angegriffen. Aber sie kommen nicht weit. Das ist das Gute. General. Sie wurden befördert. Beförderung auf Level 4. Das heißt, ich gönn mir jetzt einen Kundschafter. Wie wir wissen, ist der sehr wichtig. Weiter geht's. Der muss mir da hinten was zerstören, gell? Das Tunnelsystem. Kriegt er das kaputt, ha? Normalerweise schon. Oder ich mach das mit die Hubschrauber. Alter, wie schaut's aus? Es passt noch. Einheit verloren. Was sagt er? Ja, was ist denn das da? Da haben wir Arbeitsbot. Hinterhalt. Was ist denn ein Hinterhalt? Raketenangriff. Okay, wir san wieder mal am Verteidigen. Aber wir sammeln unsere Kräfte, um in der nächsten Folge dann zum Gegenschlag auszuholen. Bis dann und Servus.